Ausgerechnet mir muss das passieren. Wir haben 86 und ich, altes Trottelgesicht, hab mich verliebt. Ich sitz hier vor deinem dummen Foto und bemerk immer wieder, wie hübsch du eigentlich bist. Nein, für mich bist du nicht nur hübsch. Du bist mehr für mich. Ich liebe dich. Ich bin des Meisters Ruf gefolgt, die Stimme zog mich magisch an. Das heise Rufen in der Nacht, im Traum schlug mich in seinen Bann. Manchmal, wenn ich mir von dir erzähle, fällt ein Sonnenstrahl auf meine Seele und dein Bild in mir erwacht zum Leben, so als würde es dich noch immer geben. Ja, wir sind die Töchter des Vita, mit Namen so selten und wunderbar. Aquata, Andrina, Barista, Martina, Adela. Etwas Böses ist das schon. In meinem Kopf, in meinem Blut, genau darum bin ich so gut. Was kommt es mir wie eine Krankheit vor? Nimmst du meine Hand, dann denk ich, das muss wohl Fieber sein. Ja, ja, ich weiß, das geht ja auch wieder weg. Junge, warum hast du nichts gelernt? Guck dir den Dieter an, der hat sogar ein Auto. Warum gehst du nicht zu Onkel Werner in die Werkstatt? Der gibt dir eine Festanstellung. Früher war ich, das ist wahr, ein echtes Ekel. Wer mich Hexe schimpfte, hatte leider recht. Die Bleichheit, die von unseren Wangen schneit, macht uns wie Engel schön. Sie sollten auf die Knie gehen und beten, dass der Mond verhangen bleibt. Ich will mit dir lachen, wenn niemand mehr mit dir lachen kann. Werd mir sagen, du gehörst mir, denn auch ich gehöre dir nicht.